Esther hat g'kochet vor Wut. Die Halunke spielen Indianerlis. Denkst du auch, was ich denke? Aha. Jetzt ist alles klar. Da wohnt der Stamm der Coiffeure. Wir haben sofort der Tanja angerufen und ihr gesagt, wir müssen uns unbedingt bei der Yildiz treffen. Nachher haben wir ihnen alles ganz genau erzählt. Ein richtig grosses Indianerzelt. Bist du sicher, Esther? 100-prozentig, das ist keine Spinnerei von mir. Caro hat es ja auch gesehen. Ja. Jetzt wissen wir, wieso den Mädchen immer die Haare abgeschnitten werden. Die spielen Indianerlis und tun darum fast jeden Tag eine von uns skalpieren. Wisst ihr, was Skalpieren ist? Klar! Die Indianer schneiden ihren Feinden die Kopfhaut ab und nehmen sie mit heim. Das ist eine Art ein Beweis für einen Sieg. Aber seit wann sind wir die Feinde vom Ludwig, Alex, Miguel und dem Jonas? Wahrscheinlich seit dem ersten Schultag. Und du, Caro, hast den blöden Jonas in unser Nest raufgelassen. Findest du immer noch nicht? Vielleicht weiss er ja gar nichts von diesen Skalp. Aber wenn er etwas damit zu tun hat, kann er etwas erleben. Und wie willst du das herausfinden? Ha! Wartet nur ab. Am nächsten Tag bin ich mit meinem Velöli zum Stadtpark geraset. Ich wollte den Jonas treffen, um etwas herauszufinden. Und tatsächlich war der Jonas dort. Er hat gerade die Schachfiguren aufgestellt. Ich habe zuerst so da, wie ich an ihm vorbeifahren würde, habe dann aber doch noch gebremst. Hoi Jonas, was machst denn du da? Ich spiele Schach. Hast du auch schon mal etwas gehört davon? Ja, schon, aber ich habe es noch nie gespielt. Kannst du es mir mal erklären? Nein, das ist viel zu kompliziert. Und gegen mich hast du sowieso keine Chance. Ich bin nämlich im Schachclub, im Fall. Zeig mir's doch trotzdem. Ich verspreche dir, ich heule nicht, wenn ich gegen dich verliere. Ehrlich. Der Jonas hat zögert, hat sich dann aber doch noch von mir überschwätzen lassen und hat mir das schwierige Spiel erklärt. Er hat ja nicht können wissen, dass mein Vater schon viel Schachturnier gewonnen hat und ich alle Trickli kenne. Am Anfang habe ich extra ein paar Fehler gemacht, aber nachher habe ich reihenweise seine Figuren vom Feld geputzt.